Und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Versus mit dem lieben und idiotischen Fire 13. Salut! Hi! Ja. Hoi. Heute gibt's das neue Spiel, nämlich Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist. Die letzte Folge, die ist beim Fabian auf dem Kanal gsi. Dort habe ich wieder mal hart verkackt. Ja. Jetzt steht's 9 9:4. 9:4, genau. 9:4. Yay. Aber ja, was will Also ich machen? Theoretisch ist nur noch ein Unentschieden für ihn drin. Ja. Das Voll. Heißt, jede Runde ab sofort ist Matchball für mich. Ja. Ich muss jetzt ab sofort jede Runde gewinnen. Also ich muss jetzt noch vier Runden gewinnen. Nein, fünf Runden gewinnen. Fünf. Damit ich es Unentschieden kann rausholen und sonst habe ich verkackt. Ah, Mann. Nur wegen Speedrunners. Nur wegen Speedrunners. Genau. Hätte Speedrunners alle gewonnen, würde die Sache ein bisschen besser aussehen. Naja. Okay. Let's go! Let's go! Let's go! Aufs Maul! Selber! Jedes Mal! Er cheatet doch! Wenigstens einmal gewonnen. Woo! Oh Mann. Oh, wuh, ist das Grill. So. Alles klar. Gut. Okay. Schon mal nicht schlecht. Gut, also ich setze schon mal die Karte verdeckt. Und dazu setze ich die Karte verdeckt. Und dann beende ich meinen Zug. Okay. Geiler Was Zug. haben wir denn noch? Ja, zuerst aktiviere ich Dimensionsriss. Oh Gott. Ah, fangt das schon an. Ich beschwöre schwarzer Brachos. Brachios. Jetzt kommt der mit seinem scheiß Dinosaurier. Aktiviere seinen Effekt. Flippe dieses Monster. Oh, scheiße. Und merkst, dass du nicht angreifen kannst. Haha! Genau. Okay, Gut. Was machst dann beende ich meinen Zug. Du? Ja. Dann beschwöre ich die Karte. Mann, das Kacke ist ja, ich kenn das Deck. Ich kenn's. Wenn ich jetzt das Monster zerstöre, dann wird's ja verbannt. Und du hast so eine Kackkarte, die stärker wird, je mehr Monster verbannt sind. Stimmt's? Ja. Dazu muss man sagen, ich hatte die Karte leider nur ein einziges Mal und ich muss sie zuerst ziehen. In dem Fall habe ich jetzt einen Fehler gemacht. Scheiße. Wieso? Egal. Ich bringe jetzt das Monster um. Okay. Boom! In die Fresse. Du musst nochmal im Vortrag sehen, all die verbannten Monster kann ich nicht mehr zurückholen, wie ich sonst immer so gern mache. Ja, aber das musst du bei dem Deck ja auch gar nicht. Nein, das Deck baut nur auf die einzige Karte auf. Ja. Attacke. Okay. Ah. Mühsam. Okay, in dem Fall beschwöre ich jetzt Brecher magischer Krieger. Ah, und zerstörst mir die Zauberkarte. Und zerstöre deine Zauberkarte. Jawohl. Ciao, Zauberkarte. Mühsam. Dann kann ich in die Battlephase. Und greife zuerst mit dem Brecher magischer Krieger an. Ciao. Fuck. Scheiße, das habe ich nicht gelesen. Und dann mache ich nichts mehr, oder? Du hast ja was, du machst gar nichts Ich mehr. hasse dich. Denn du bist Schmutz. Du bist auch Schmutz. Du schmutzige du. Du ganz schmutziges Kerli, du. Hey, hey, hey. Ja, ganz. Ah, nochmal so eine. Schön. Ja. Gell, da macht er Freude? Oh ja. Unglaublich. Willst du nicht angreifen? Nee, ich habe eine bessere Idee. Oh Mann. Okay, also ich opfere die beiden Monster. Beschwöre damit den dunklen Magier. Ja, das habe ich nicht bedacht. Dann aktiviere ich den Effekt 1000 Messer. Zerstöre damit das der Monster da. Aha. Dann setze ich die Karte verdeckt. Ich setze die Karte verdeckt. Gehe in die Battlephase und greift den schwarzer Stego an. Müll. Schmutz! Weg! Schmutz. Weg! Weg. Alles weg. So. Und dann beende ich meinen Zug. So läuft schon viel besser, so gefällt mir sehr. Ja, ich muss da leider was unternehmen gegen den. Gegen den Schmutz. Oh nein. Ich will Schmutz, warte mal. Gegen den schwarzen Magier. Oh Gott! Hör auf! Und es reicht! Hör auf! Nein! Nein! Schmutz! Nein! Diese Kraft. Magischer Zylinder! Alter, fick dich. Nein. Ja! Okay. Dann halt nicht. Aber ich bin zumindest einmal safe für den Moment. Okay, also ich habe jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder zerstöre ich das Monster direkt. Nö. Oder ich schwäch's und bring's nachher um. Ja. Ja, ich bring's direkt um. Oh Mann. Weil dann mache ich dir ein bisschen mehr Schaden. Woo! Ah, bis jetzt laufen In your face! Ich gerne hätte. Ey, du Schmerzen an. Oh ja! Oh ja, das hat nicht nach Schmerzen getönt. Ups. Du bist dran. Zerstörersaurier, alles klar. Jurassische Welt, oh Gott. Erhalten 300 ATK, fuck you. Ah. Ich setze die Karte verdeckt. Gehe in die Battlephase. Greif dich direkt an. In your face! Jawohl, so läuft das. Nein, ich will die Karte nicht aktivieren. Nein, will ich nicht. Nein, will ich nicht. Ja, ich will. Ah. Okay. Okay. Nein. Nein! Gut. Schmutz! Ah, heb Fresse, heb Fresse. Heb Fresse. Ah. Was kommt jetzt? Ich weiß es nicht genau, ich habe zwei Möglichkeiten. Kann ich mir schon denken. Ach komm. Staubtornado! Oh. Ciao. Ja, will ich. Ich setze die Karte. Hätte ich nachher zwar eingesetzt, aber fuck off. Dann gehe ich in die Battlephase und greife dich gerade wieder direkt an. Wuhu! Das darf nicht wahr sein. Doch, so gefällt's mir. Mir nicht. Mir schon. Das gleiche Deck wie bei der ersten Proberunde, gell? Nein. Bei mir. Achso, bei dir, ja. Ja. Wieso, wie ich nämlich jetzt spiele, so ist es eigentlich Deck auch denkt. Klar, Nein, es fehlt noch ich bin einiges. So, ich habe mich verklickt. What the fuck, was machst du? Ja, etwas Dummes. Ich kann es normal beschworen, ich habe wieder in Verteidigungsposition. Aber. Ah. Oh, interessant. Okay, was habe ich denn da? Ah, nicht interessant. Okay, ja, du. Ja. Ich würde sagen, ich bringe dieses Monster einfach mal um, oder? Ich meine, Ja, sowieso. es ist nicht vom Typ Pyro, also. Oder? Nein. Nein, sollte nicht. Also. Nicht, dass ich wüsste. Warum soll's? Oh, mir fällt gerade auf, ich habe Effekt ausgeschaltet. Wow. Also, Ist ja lame. Fuck. Da muss ich umstellen, du. Also wirklich, ja, das geht ja nicht. Ich habe keinen Schaden bekommen. Eins. Komisch. So. Jetzt, jawohl. Wieso hast du keinen Schaden bekommen? Doch, du hast 400 Schaden bekommen. Echt? Ja. Oh, Schon denkst, was laberst du? So, ich Das, beende was meine mir Runde. nicht angezeigt worden ist. Okay. Was komme ich jetzt? Was kommt jetzt? Oh, so ein schöner. Ja, aber leider alles Schmutz. Ja, die Runde ist jetzt ein ganz End. Alles entscheidend, wann jetzt in der nächsten Runde ziehen. So, Spiegelkraft. Sowieso. Sowieso und überhaupt. Ja, dann nochmal in die Fresse hauen, oder? Ja. Bam! Nein! Also du hast noch 2 Runden. Gut, davor vorabhängig, wann ich jetzt ziehe. Das ist jetzt nicht besonders, aber ich kann damit schaffen. Du, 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 du. Du, Ja, wieso geht das du, jetzt nicht? du, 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 du. Okay. Ich sehe schon. Hast du verloren? Nein, nein. Also, ja, schon. Aber es kommt noch wieder drauf an, wenn ich nächste Runde, also wenn ich jetzt noch ziehe. Aber grundsätzlich habe ich verloren. Soll ich dir deine Ehre richtig nehmen? Nein, ist okay. Ich würde gerne noch eine Karte ziehen. Zum Wissen, ob ich überhaupt noch eine Chance gehabt hätte, so etwas unternehmen. Okay, dann lade ich's mal noch, hä? Aber das ist aber nett von dir. Bitteschön. So, Endphase. So, jetzt zeig, was du kannst. Schwarzes Loch! Nö. Hast du nichts? Nein, hätte nichts gebraucht. Soll ich da noch eine Runde Hätt- geben? Hm? Ja, komm, gib mir noch eine Runde. Okay. Du bist zwar nicht, Endlich mal gewinnen! du bist zwar nicht Wer so, will verlieren? ja eben, du bist zwar nicht so nix in der letzten Runde, aber hey, komm, ich geb dir jetzt noch eine, hä? Oh, lass mich leiden. Ja, ein bisschen. Das ändert auch nicht. Weißt du, eher 3 Monster auf der Hand, wo actually nicht einmal schlecht sind. Aber ich kann sie halt nicht spielen. Also zum einen mal, ich habe zweimal Magier des schwarzen Chaos auf der Hand gehabt. Ja, super. Hey, was gibt da jetzt? Ich beschwöre die Karte noch. Ich zeig dir mal, was ich hätte können machen, um deine Ehre richtig zu nehmen. Okay, ich bin gespannt. Dann hätte ich deinen Effekt aktiviert, einfach um dir zu zeigen, dass ich deine Kackkarte da schon längst hätte können vernichten. Okay. Und dann, ja, also ich habe magischer Zylinder bei mir, ich habe Spiegelkraft bei mir, ich habe Angriff mit dunkler Magie bei mir. Das bewirkt nämlich, dass ich all deine Zauber und Fallenkarten zerstören kann. Oh Gott. Zeige ich dir einfach mal. Hätte ich auch noch können machen. Jawohl. Ja, Und jetzt ist vorbei. So. Und dann ade merci, hä? Danke fürs Mitspielen. Hat mich gefreut. Oh Gott. Ja, mich nicht. Ich habe auch gewonnen, ja! Ich habe nicht direkt verloren. Oh Gott, die Runde ist überhaupt nicht so gelaufen. Ja, richtig Pech gehabt mit dem Karten ziehen. Ich kann einfach immer nur Monster zocken, wo wir halt nichts gebraucht haben. Tja, mir gefällt's. Das glaube ich Ah. dir. Das glaube ich dir sogar sehr. Weil es steht ja jetzt 9:5. Ja. Du musst nur noch vier Runden in Folge gewinnen. Yay! Das schaffe ich sicher. Ja gut. Siegfight. Ja, nächste Runde ist. Ja, es sind eigentlich alle vier Runden sind noch Glückssache. Wenn ich Pech habe mit ziehen nächste Runde, kann ich verlieren. Das Und stimmt. Stickfight ist sowieso Lacksache. Das stimmt leider. Also gut, ja, dann danke fürs Zuschauen und dir danke fürs Mitspielen, hat mich gefreut. Sowieso und überhaupt und immer gern. Ja, also dann wünsche ich euch noch einen schönen Tag, morgen Abend, wenn auch immer ihr das schaut. Und ciao! Tschüss.